Der amerikanische Soul-Sänger Barry White ist tot. Wie sein Manager mitteilte, starb er gestern mit 58 Jahren in einem Krankenhaus in Los Angeles. Seine mit sanftem Bass gesungenen Liebesballaden machten ihn weltweit erfolgreich. Bekannt wurde er durch Hits wie You're the First, The Last, My Everything. Vierzig Jahre lang begeisterte der Sänger seine Fans mit einem Mix aus Soul und Pop. Seine größten Erfolge feierte White in den 70ern mit dem Love Unlimited Orchestra. Für sein Album Staying in Power erhielt er im Jahr 2000 zwei Grammys, die höchste Auszeichnung im Musikgeschäft. Weltweit verkaufte er mehr als 100 Millionen Alben.